Als du mich das erste Mal gesehen hast... Mir gefiel es, wie du am Eingang stehen geblieben bist. Dann hast du mich entdeckt und entschieden, mich anzustarren. Denkst du, es war Liebe auf den ersten Blick? Ehrlich gesagt, langsam glaube ich daran. Er ist nicht wie all die anderen. Es war, als hätte mein Leben erst begonnen. Was macht ihr? Er ist ein Beatnik. Halt den Mund. Und er kennt nicht den Unterschied zwischen Croissant und Baguette. Deswegen liebe ich ihn. Wir mögen dich, Florence. Heirate das Mädchen. Es war wunderschön, Florence. Nichts ging schief. Sogar meine Mutter hat sich benommen. Du bist wirklich die spießigste Person der ganzen westlichen Hemisphäre. Aber du liebst mich. Deswegen liebe ich dich. Bravo! Lass mich dein Vibrato küssen. Du bist so albern. Ehrlich gesagt, ich habe ein bisschen Angst. Soll ich dir was verraten? Etwas quält dich, Flo. Ich muss wirklich los. Zur Umkehr ist es nie zu spät. Ich spürte, wie es um mich herum plötzlich weit wurde. Wir lieben uns und wir können einander befreien. Herrgott, nochmal, Florence. Was ist los mit dir? Was fällt dir ein, verdammt nochmal? Wir haben heute geheiratet. Hast du das etwa schon vergessen? Es ist hoffnungslos. Ist es das? Iya. Ich habe heute mit dir.